Du hast dir eine Karte heruntergeladen und du siehst sie nicht im Spiel drinnen. Gut, dann bist du bei diesem Video genau richtig. Hier zeige ich dir ein paar Kniffe und Tricks, damit das Ganze funktioniert. So, gut, da haben wir einmal zwei Karten, nämlich die Alps und die Vilsola Fährte. Alles so, wie man sich herunterlädt. Und dann würde ich mal zuerst sagen, gehen wir ins Spiel. Und im Spiel sind wir die drei Standardkarten. Nicht mehr und nicht weniger. Gut. Aber jetzt zeige ich dir einmal einen Trick, wie man das Ganze so regelt, dass man die Karten sieht. Die erste Karte wäre sowieso einmal die Vilsola Fährte. Die Datei ist ein WinRAR-ZIP-Archiv, das passt soweit, aber das E hat den Apostroph oben. Im Prinzip einfach das E ersetzen und dann sollte sie funktionieren. Das nächste, was auch ein paar Fehler sind, nämlich einen Punkt machen zum Beispiel oder einen Mittelstrich. Dann kann man bei den Karten mal vom Haus aus sagen, natürlich, die geht nicht. So. Weiters, das nächste Problem bei der Alps ist nämlich folgendes. Sie ist ein WinRAR-Archiv. Das heißt, am besten, man entpackt sie und das Programm, das ich benutze, ist WinRAR-ZIP-Archiv. Zum ersten. Natürlich sind alle Programme, die ich hier habe, unten in der Beschreibung verlinkt. Dann geht man rein und da sieht man, da steht nichts. Nämlich das hier müsste man neu packen. Aber bei der Alps gibt es noch ein Problem, nämlich bei der Moddesk. Am besten Edit with Notepad++ und Notepad++ ist natürlich auch bei mir unten verlinkt. So, weiters die Alps. Da muss, beziehungsweise bei einigen Karten steht hier kein DE, hier kein DE. Dann habe ich das ein bisschen zu groß erwischt. Ja, muss überall auch das Deutsche drinnen stehen, sonst funktioniert das auch nicht. Dann machen wir so ein bisschen anders. Ja. Gut, hier steht das Ganze drinnen. Ich glaube, bei der französischen haben wir das auch. Da zeige ich das Ganze nämlich noch einmal. Aber es wird zweimal gepackt. Gut, dann am besten. Das brauche ich jetzt nicht. Rechtsklick zum Archiv hinzufügen und ZIP anklicken. Dann wird das Ganze gepackt. Dann sieht man hier schon WinRAR-ZIP-Archiv. Und somit sollte diese Karte auch funktionieren, vor allem weil überall auch das Thema DE richtig ist. Dann am besten ausschneiden. Da geht man zurück, fügt man das Ganze ein und das andere kann man im Prinzip löschen, weil das Ganze dann auch funktionieren sollte. So, dann haben wir diese Karte. Dann schauen wir mal, wie der Notepad++. Ja, da habe ich das Ganze schon eingetragen. Da habe ich schon ein bisschen vorgearbeitet. Beziehungsweise da ist auch alles schön eingetragen. Hier DE. Bei Titel, Description sollte überall auch das kleine Zeichen, DE, größere Zeichen, das so eingetragen werden. Im Prinzip kann man, das sage ich gleich, das hier so markieren, kopieren, am besten hinten gehen. Enter und dann
das Ganze wieder einfügen und dann kann man vorne im Prinzip, nehmen wir HU für Ungarisch, das so eintragen. Dann nimmt man das Ganze, dann wieder kopieren und zum Beispiel hier dann auch wieder das Ganze einfügen. Natürlich, dadurch, dass viel steht, muss man das Ganze oben beim oberen Titel auch machen und damit dann abspeichern. Ich speichere jetzt absichtlich nicht ab, dann sollte das Ganze funktionieren. So, das war's dann soweit. Gut, dann kann ich das hier auch löschen. Und dann schauen wir einmal gleich wieder zu unserem Farming Simulator hinein. Und wenn mich nicht alles täuscht, sollte man die Alps sehen und die französische Karte. Meistens ist es so, dass bei den Franzosen nur Französisch eingetragen ist. Das sind eben die Franzosen. Es ist leider so. Und ich weiß nicht, wie lang das ganze Video jetzt ist. Und ich hoffe, ich habe euch damit sehr viel weitergeholfen. Sollte etwas unklar sein, schreibt es mir in die Kommentare. Und sollte ich oder solltet ihr noch irgendwelche Fragen zu Karten haben, stellt sie einfach unter diesem Video in die Kommentare rein und ich werde mich natürlich den ganzen Fragen annehmen. Gut, dann danke fürs Zuschauen, fürs Dabeisein. Wir sehen uns natürlich wieder und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.